Hallo ihr Lieben, ich wünsche euch eine besinnliche Weihnachtszeit, ganz ganz wunderbare Momente mit euren Familien. Bleibt vor allem gesund und ich hoffe, dass wir uns in alter Frische im neuen Jahr hier in unserer Arena wiedersehen. Hallo liebe Leipzig-Fans, ich wünsche euch einen schönen Tag und einen neuen Tag und einen neuen Tag. Hallo liebe DFK-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten, dass ihr gesund bleibt, dass ihr euch gut erholt von diesem anstrengenden Jahr und dann sehen wir uns im neuen Jahr wieder hier in unserer Arena Leipzig. Bis bald! Ich wünsche allen ein frohes und besinnliches Weihnachtsfest. Wir wünschen frohe Weihnachten und ein frohes neues Jahr und wollen uns einmal bedanken für die bisherige Unterstützung und freuen uns, zu euch bald wieder zu sehen. Hallo alle Norden-Leipzig-Fans, ich wünsche euch ein sehr gutes Weihnachten und ein sehr gutes Jahr. Ich wünsche euch ein besinnliches Weihnachtsfest. Hallo liebe Fans und Fans, ich wünsche euch ein besinnliches Weihnachtsfest. Hallo liebe Fans, ich wollte euch auch gerne eine fröhliche und besinnliche Weihnachtszeit wünschen und ja, ich hoffe ihr bleibt alle gesund, habt viele schöne Tage zusammen mit der Familie, mit Freunden und ja, vielen Dank für die Unterstützung im letzten Jahr, also 2021 und bis hoffentlich ganz bald. Auf jeden Fall bis nächstes Jahr, bis die Tage. Ciao, ciao! Hallo liebe Fans, ich bedanke an eure Unterstützung dieses Jahr und ich wünsche euch frohe Weihnachten und ja, alle Schweizer euch auch alles gut zu Weihnachten. Es fühlt sich schön, im meisten Kreis der Familie bleibt gesund und wir sehen uns nächstes Jahr. Hallo liebe Leipzig-Fans, ich wünsche euch eine schöne Weihnacht und eine schöne Zeit mit eurer Familie. Hallo liebe DFK-Fans, ich wünsche euch eine schöne Weihnacht und eine schöne Zeit mit eurer Familie. Erst und främst für die Attacke für alle Unterstützung, wir haben alle Spieler und wir wünschen uns eine gute Weihnacht. Hallo liebe DFK-Fans, liebe Sponsoren, liebe Sympathisanten, frohe Weihnachten wünsche ich euch. Ich freue mich darauf, wenn wir uns wieder in der Arena sehen, kommt gut ins neue Jahr, alles, alles Gute!